Hallo leise Leute Menschen! Herzlich willkommen zu einem neuen Festival Vlog. Heute bei einem neuen Festival, wo ich bisher noch nicht gevloggt habe und zwar bin ich gerade auf dem Tiger Open Air in Bersenbrück. Zwei Tage geht das Ganze. Heute Abend sind unter anderem Buster Shuffle und High Spencer und Ligo und ganz viele andere coole Bands da und morgen Itchy und ganz viele andere schöne Sachen. Ich habe mal wieder die Hälfte vergessen, wie mir das so geht. Aber warte, ich habe ja einen tollen Pass. Ich kann das ablesen. Heute Abend sind da Schrottgrenze da und morgen Civil Courage, Donnerwetter aus den Niederlanden, Brett weil Sinestra und wie ich gerade schon gesagt habe Itchy, die ja bis vor kurzem Itchy Poops Kid hießen. Ich nehme euch diese zwei Tage hier mal mit und zeige euch, wie dieses super kleine niedliche kuschelige Festival so aussieht. Viel Spaß! Und zu spüren, da zieht was auf, es wird kalter und herrscht. Welches Feuer ist erloschen und welches hat niemals gebrannt? War auslang kein Land in Sicht, nur eins vergesse bitte nicht. Liebe ist ein Schlachtfeld und ohne Schatten gäbs kein Licht. Nur hör auf zu lächeln, weil ich nicht ertrag, dass du es nicht meinst. Hi! Das ist der Thorsten und was machst du denn hier jetzt eigentlich? Ich mache Fotos tatsächlich. Für wen denn? Für die da, die da gerade liegen. Wer liegt denn da gerade? Ja, die High Spensers liegen da. Die High Spensers liegen da. Ja, also ich bin hier, mache ein paar Fotos und ich glaube, wenn es gut läuft, jetzt ein langfristiges Projekt. Wenn schlecht läuft, nicht. Aber ich bin wahrscheinlich dieses Jahr ein bisschen häufiger mit denen unterwegs. Wo kann man deine Fotos dann angucken? Kannst du noch ein bisschen Werbung machen? Instagram. Einfach Thorsten Welle eingeben, dann findet ihr mich wohl. Welle mit 3L. Aber nicht wie das Haarspray, also mit ER am Ende. Ja, und sonst habe ich da noch so einen Blog, der didunddat.net, also didunddat wie aus dem Norddeutschen für dies und das. Oder ihr guckt hier, ne, leise, laut auf dem Blog, da habe ich auch schon mal was geschrieben. Genau. Da bin ich bestimmt verlinkt. Passt da auf. Stimmt, da war ein Gastvertrag, ihr müsst dann nach High Spenser googeln, suchen und dann findet ihr auch Thorsten. Ja, damit schnapp ich Spaß. Es wird übrigens viel besser da hinten. Es wird immer besser, jetzt ist es ein Haufen. Hör auf zu lächeln, weil ich dich ertrag, dass du es nicht meinst. Nur hör auf zu lächeln. Es ist für mich, als ob du weinst, als ob du weinst, als ob du weinst, als ob du weinst. Und hast du mein Herz gesehen? Es blutet und pocht nicht mehr. Diese Nächte ohne dich, so einsam, so schwer. War auch lang kein Land in Sicht, nur eins, vergesse bitte nicht. Liebe ist ein Schlachtfeld und ohne Schatten gibt's kein Licht. Nur hör auf zu lächeln, weil ich dich ertrag, dass du es nicht meinst. Nur hör auf zu lächeln. Es ist für mich, als ob du weinst, als ob du weinst, als ob du weinst. Nur hör auf zu lächeln. Nur hör auf zu lächeln, weil ich's nicht ertrag, dass du es nicht meinst. Nur hör auf zu lächeln. Es ist für mich, als ob du weinst, als ob du weinst, als ob du weinst. Nur hör auf zu lächeln. Weil ich's nicht ertrag, dass du es nicht meinst. Nur hör auf zu lächeln. Es ist für mich, als ob du weinst, als ob du weinst. Bitte lass mich nur noch denken. Oh, du denkst an mich. Bitte lass mich nur noch denken. Oh, du denkst an mich.